Oh mein Gott. Muss mir echt die Skills einblenden. Ich weiß nicht, was bei mir was ist. Ja. Keine Ahnung. Die sehen Mach für ich mich auch auch alle gerade. Gleich aus, bis auf die Catcher. Ja, bei mir auch. Die Bei dir ist einen, die es einen haben relativ Hörner, die anderen einfach. Nicht, aber ist es, findest du? Ja, der Runner nicht. Ah, der War Dancer ist gut zu ja, erkennen. Aber Ja. die Runner auf. Also der Catcher, so, Entschuldigung. Und da habe ich auch schon Probleme mit. Also ich muss sagen, die Skills, die schalte ich immer ein. Ich brauche die. Da habe ich noch bei Elfen, das ist meistens noch viel schwieriger, weil die fast alle gleich ausschauen. Ist wirklich wahr, ne? Hochelfen sind ganz schlimm. Pro-Elfen sind auch nicht so wirklich schön zu unterscheiden. Ich meine, ich weiß genau, das wird bei meinen Halblingen genauso in Blood Bowl 2020, wenn ein Halbling Hefti und der Catcher noch kommen. Ich bin mir jetzt schon sicher, dass. Gut, den Hefti wirst du wahrscheinlich am Helm unterscheiden können oder am Schild, eins von beiden. Was kann der Hefti? Hat der eins Rüstung mehr oder so, oder? Der Hefti hat eine Rüstung mehr, der Hefti hat Fend. Der hatte noch was. Ein Movement weniger? Was? Movement 4? Oh Gott. Ja. Zwei Movement 4. Jetzt habe ich wieder so ein Problem, weil ich Bash spiele, ne? Und das ist falsch, aber das ist egal. Naja, du spielst gegen Elfen. Elf gegen Elfen kann sehr blutig werden. Du, bashen kannst du immer. Also der Hochelf hat natürlich die bessere Rüstung, dafür hat der Waldelf die zwei besseren Spieler, würde ich jetzt mal so sagen. Ja. Oh, stimmt, die haben auf 8. Ja, die War Dancer sind einfach pervers, die haben Block und Dodge und Bewegung 8. Na gut, haben die Blitze auch. Ja, die haben keinen Dodge. Die haben kein Dodge, ja. Aber Bewegung 8. Die Kombination ist halt so gut, weil du halt fast nicht umgehauen wirst. Also unwahrscheinlich. Ja, genau, das ist eigentlich die Stärke auch der Amazon, oder? Das ganze Geblotsche von Anfang an. Genau, ja. Bei den Amazon hast du auch wirklich vier Plotscher am Anfang. Und die Level, die du kaufst, sollten alles Block sein. Dann hast du halt irgendwann acht Plotscher. Naja, gut, außer man würfelt einfach Pause. Genau. Genau so hatte ich mir. Oh, nee, ja, hey, jetzt, Genau so wollten wir das. Und dann bröselt die Theorie dann komplett. Oh mein Oh, Gott, genau ich so. mache einen Rage Quitter. Oh mein Gott. Darfst du keinem erzählen. Erste Block. Unglaublich. Naja, du hast noch einen War Dancer. Ja, dieses Team, ich komme hier nicht vorwärts. Es geht nur rückwärts. Ist ihm was passiert? Missing Next Miss Match. Next Game. Oh, ja. Ist unschön, aber könnte schlimm sein. Habe ich einen Apotheker? Nee, natürlich nicht. Nee, den Apotheker, glaube ich, kannst du dir am Anfang eigentlich nie leisten mit Elfen. Ja, die sind echt teuer. Ja. Müsstest dann auf den Catcher verzichten. Ne, das machen wir nicht. Ich weiß aber noch gar nicht, wie wir das machen. Dann bleibt der ganz genau da liegen. Das ist mir so egal. Unglaublich. Da bleibt er genau da. Ja, weißt du, du hast dein Glück bereits gehabt für den Rest vom Spiel. Du hast mir einen War Dance rausgehauen. Jetzt gibt's nichts mehr, nur noch Double Skulls. Der stand da so einladend, ich musste das einfach machen. Ja, ich hab's mir noch. Naja, gut. Ich hätte ihn ja nicht mal geblitzt, weil ich gedacht habe, den haust du eh nicht um. Aber du machst es natürlich und killst ihn auch. Ich habe gedacht, wenn nicht jetzt, wann dann? Wie oft hast du denn die Chance, da drauf zu hauen? Weißt du selber. Na gut, okay. Was mache ich mit Agility Teams? Ich bin total überfordert. Zum Ball laufen ist schon mal gut. Ja, aber ich weiß, wie schnell der Ball im anderen Ende des Feldes ist. Willst du etwa Leute hauen? Nein. Rache ist Blutwurst, sagst du? Oh ja. Sehe ich ein. Nur fair. Hätte ich auch nicht nachziehen sollen, das war ein Fehler. Was habe ich denn? Ich habe nur zwei Rerolls. Okay, sollte ich ein bisschen sparsam umgehen? Das Blöde ist ja, die ganzen Tackle Zones, die bringen überhaupt nichts gegen diese blöden Elfen. Doch, die würfeln irgendwann immer Einser. Mhm, Dankeschön. Das ist eine Ansage. Nuffle, hast du gehört? Spiel am meisten, also ich habe, glaube ich, in meinem Leben am meisten Elfen gespielt von allen Teams. Man würfelt genug Einser. Oh ne, warte mal, ich hatte doch geblitzt, ich Schwachkopf. Ich bin so ein Schwachkopf. Dann gehen wir besser dahin. Ich hätte gedacht, Oh mein Gott, ich bin so ein Schwachkopf. Hat es nicht gereicht? Oh ne, 6. Ich bin so ein Schwachkopf. Ja, ist doch alles wieder gut. Ja, aber es ärgert mich. Weil irgendwie, da war das Symbol vom Block im Weg. Ich hatte den Zug dann anders schon beendet, aber mein Gehirn hat einfach vergessen, was ich zu Anfang gemacht habe. Depp, das ist der Falsche. Was mach ich denn hier? Und da kommt Mr. Wardancer jeden Moment angesprungen. Angerannt. Ach du Scheiße, ich habe wieder total vergessen, dass die Wardancer ja Leap haben. Ja, naja, gut. Nützt irgendwie nicht so viel. Ja, war nicht so ein toller Zug. Jetzt kriege ich zu viele Blocks. Oh Gott, mein Gehirn ist überfordert. Da musst du jetzt durch, da müsst jetzt beide durch. Ne, das bringt mich ja gar nicht weiter, solange. Aber der kann ja. Warte mal, der kann doch sowieso aufstehen. Das ist mir wurscht. Kann sowieso aufstehen. Dann könnten wir das auch direkt so machen. Ich war gerade kurz nicht anwesend, der ist da reingeliebt, der Wardancer, oder? Jo. Natürlich. Oh. Lodge funktioniert heute nicht so gut. Nee. Ja, ist keine Amazone. Da gibt es keinen Frauenbonus. Der kann das nicht machen. Nee, kann er auch nicht. Echt jetzt? Das ist. Was ist so ein sinniger GF? Moment mal, muss ich den überhaupt machen? Muss ich gar nicht. Natürlich musst du. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Verkackt. Oder ich mache einen Wonder. Verkackt. Oder aber. Wir machen das einfach so. Pass mal auf. Pass mal auf. Der moderne Hochelf von heute boxt sich seinen Weg frei. Ich hasse Elfen. Ich auch. Da sind wir uns einig. Das heißt, danach spielen Pro Elves gegen Dark Elves bei euch, oder? Bestimmt. Boah, ich musste echt denken. Pur draufhauen ist ein bisschen einfacher. Boah, ich habe überhaupt keine Ahnung, wie stellt man den Elfen auf? Ja, habe ich mich vorhin nachgefragt. Schön ist, es ist fast egal, wie du dich aufstellst. Keine Ahnung. Das ist ein sehr defensives Elfen-Setup, ja. Ja, ich habe jetzt auch gedacht, lieber jetzt mal einen Zug abwarten, was da hinten so passiert, bevor ich mich da. Ich würde sagen, das ist auch so der safere Weg. Es macht halt weniger Spaß, weil du halt weniger gut was ausnutzen kannst. Aber ja, mit meinem Norse stehe ich ein Feld näher und dann in so einer schrägen Anordnung. Das ist ähnlich. Nee, aber das ist gut, ich meine, da kommt er fast nicht durch, in der Mitte halt am besten. Genau, das war auch so die Sache. Ich habe gedacht, wenn er wo durch will, dann kann er durch die Mitte oder durch ganz außen, aber das ist trotzdem alles eng. Ja, ganz außen ist schwierig. Nee, ist alles möglich. Das ist ja alles möglich. Das hier ist Elfen-Bullshit. Ja, es ist nur riskant, also da an der Seite durchzulaufen, wenn du nicht Pro 11 Blitzer mit Sidestep hast, würde ich das lassen. Wenn du später mal Sidestep mit 5 Elfen hast, dann kannst du sowas noch viel lustiger. Dann werden Elfen ja eh noch viel lustiger. Elfen mit vielen Skills sind ja noch tausendmal witziger. Elfen witziger? Die alle Dodge und Sidestep haben, einer Agility 5. Was macht er in unserem Channel? Der erzählt ganz seltsame Dinge. Ich verstehe das auch nicht. Ja, das Game, die beide schon gesehen haben. Ja. So, dafür sollst du dich schämen. Nee. Ich finde es ein bisschen schade, dass sie nur auf dem Bolzplatz existieren. Ich hätte die gerne in der CCL oder so. Okay. Ja, hier muss man echt denken. Übel. Ja, das ist übel, ne? Am Feierabend. Das ist kein Feierabendspiel. Siehst du mal, Moped, warum ich vorhin gesagt habe, irgendwann, mein Gehirn kann nicht mehr heute. Ja, also das ist echt was ganz anderes als ein Bash oder ein Stunty-Team. Ich mein, wobei ein Stunty muss ich auch viel denken. Aber das ist eine andere Ebene irgendwie, das hier. Weil das hier betreibst du irgendwie anders. Hm. Der Kopf geht das anders an, als wie mit Halblingen. Weißt du, bei Halblingen, da sagt der Kopf von Anfang an, ja. Und ja, schön, dass ihr so leidet. Aber man muss immer positiv sehen, wenn man mit einem Team spielt, kann man es danach auch besser besiegen. Ja. Ja, das stimmt. Ich meine, 50% habe ich ja schon geschafft. Ah. Ein Wardancer ist weg. Also ich würde wirklich sagen, das Beste als Elfengegner ist schon irgendwie, die Elfen zu Würfelwürfen zu zwingen. Wahrscheinlich wirklich so viele Würfel zu erzeugen, wie geht, ja. Ja. Deswegen sind sie auch so schwierig zu besiegen, wenn du keinen Tackle hast und also gegen ein Elfenteam mit überall Dodge spielst, weil dann können sie alles wiederholen. Und dann können sie fast machen, was sie wollen irgendwann. Also als Elfencoach freust du dich auch, wenn du in der Liga jemanden triffst, einen Basher, der keinen Tackle hat. Ja. Den lachst du eigentlich nur aus. Wird ja von vielen gerne vergessen. Ja, genau. Es wird wirklich von vielen. Also gerade in der TCL siehst du oft so Chaos-Killer-Teams, die haben dann einmal oder gar nicht Tackle. Und dann brauchst du Elfen da an und kannst einfach nur im Kreis um den rumlaufen und den Ball wegnehmen. Das macht wirklich auch ein bisschen Spaß. Jetzt sammeln sie sich da vorne aber. Ein Elfencage. Juhu! Ja, aber ich weiß jetzt nicht, was ich dagegen mache. Warte mal, das ist doch der Catcher. Ich habe gehört, ein Catcher hat nur Stärke 2. Immer auf die Kleinen. Ei. Ich glaube, das ist was sehr, sehr Dummes. Das war mein Catcher, mit dem ich gerade gefolgt habe. Kann das sein? Nee, ist ein Lineman. Lineman, Gott sei Dank. Faul, also ganz schön unanständig. Mhm. Aber das ist so genau der, wo ich froh gewesen wäre, wenn er weg wäre. Noch zusätzlich zu den anderen. Warden ist ja schon noch schlimmer, finde ich. Aber ja, der Catcher ist auch. Das hat der Bewegung 8, glaube ich, und Sprint oder so. Ja. Jupp. Mhm. Ja, ist auch schnell. Ja, wobei Go for It sind immer so eine Sache. Wenn man Ja, klar. sie braucht, gibt es nur eins. Ja. Ich meine, der sollte auch ziemlich schnell Sure Feet kriegen, nachdem er Block hat. Mhm. Aber ich bin sowieso nicht ganz überzeugt von denen, weil Stärke 2 so. Ja. Ich sage immer, das sind die Gutterrunner der Waldelfen. Mhm. Ja, sind sie auch, sind nur ein bisschen schlechter. Aber ja, weil es halt Sprint ist und kein Movement. Weniger, so ungefähr, ja, genau. Dafür haben sie Catch. Ja. Ja, immer die besten Catcher haben sowieso die Pro Elves. Ja, definitiv. Die Catcher, die mit Nerves of Steel anfangen, sind auch einfach schön. Da könntest du dem Catcher, der jetzt dann in 3 Tackle-Zonen steht, einfach den Ball geben. Das wäre kein Unterschied. Jo. Das ist echt so gut. Mhm. So, das muss jetzt einfach gelingen, sonst bin ich im Arsch. Willkommen im Land der Blood Bowl Elfen. So schaut das meistens aus. Entweder es klappt oder ich stehe ziemlich dumm da. Ist ärgerlich, dass das geklappt hat. Ich glaube, da kommen noch ein, zwei Sachen, oder? Ja. Ich bräuchte zwei Blitz, das geht gar nicht, was ich eben wollte. Ich könnte es. Na. Das ist ein bisschen viel gewürfelt. Was hast du gerade geklickt? Ich habe nicht hingeguckt. Das ist gut so. Okay. Nee, ich glaube, ich muss dieses Risiko echt noch nicht machen. Das war nicht gut. Der war wichtig, ja. Ja. Ich cage mich nach vorne, ist so überhaupt nicht elfenhaft. Bei uns was Besseres einfällt. Ach, Oh. danke. Dann nimmt jemand die Assists weg. Plotsch, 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 plotsch. Kann es leider nicht. Das kann ich nicht ändern. Das geht nicht. Doch. Ein Feld näher am Touchdown, vielen Dank. Ich muss sagen, 11 gegen 11 zuzuschauen ist voll spannend, weil fast jede Runde ein Touchdown passieren kann. Stimmt. Man muss viel zu viel denken. Mein Gott. Ich Ich Ey, ist wusste, nicht du musst aber dahin. Du Sauhund. Wollen wir jetzt noch gierig sein? Anstatt da runter zu laufen und was Sinnvolles zu machen, wollen wir noch gierig sein. Wir sind jetzt noch gierig. Hm. Und gleich zum nächsten rangestellt. Ja, das war nämlich der Sinn dahinter. Mehr Würfel. Ja, kann man so machen. Ich habe nur darauf gewartet. Ja, das war die einzige Richtung, die ich ihm offen gelassen habe dafür, und ich habe auch damit gedacht, jetzt muss er. Ja, es ist immer ein bisschen gefährlich, wenn der Lieb halt nur die 3 plus ist. Ja, deshalb wollte ich den Reroll nicht mit irgendwelchen Blocks verheizen. Ja. Dann kommt genau der Double Skull und du weißt, ah, verdammt! Ja, genau das. Immer das Moped, du hast ein Agility 5 Wardancer. Ja. Du musst damit echt mal irgendjemanden ärgern gehen. Ich muss das Team auf jeden Fall nochmal spielen. Mein Agility 5 Lieb ist einfach eine Frechheit eigentlich. Der Strip-Ball dazu, das ist wirklich, ich glaube, ich habe das noch nicht einmal in Aktion jetzt erlebt mit Strip-Ball zusammen. Wird Zeit. Das ist das Schöne bei den Kislev. Ich spiele in der anderen Liga und die haben dort die Catcher, die haben Agility 4 plus lange Beine, das gibt ein 2 plus auf den Lieb. Hey, das ist perfekt, ist so gut, das ist ja echt geil. Die lieben auch immer quasi nur nicht auf die 1, also, oder? Die Catcher ja, und alle anderen können auch lieben, aber 3. Auf 3 plus. Keine Ahnung, was mache ich für eine Defense mit Elfen? Echt keine Ahnung. Aber ich mache auch mal so wie du. Hier ein bisschen, hier ein bisschen. Und dann fällt mir aber noch ein Spieler. Wieso fällt mir ein Spieler? Ach, der liegt hier draußen. Blöder. Ah, Kislev habe ich schon mehrfach versucht. Ich finde die total spannend. Aber ich liebe zu viel. Du musst mit denen lieben. Es ist einfach sehr würfelintensiv. Ja, ganz genau. Also ich glaube, ich habe das letzte, ja genau, ich habe beim letzten Mal habe ich allerdings auch mit dem Bär gestartet und ich glaube, das war ein Fehler so im Nachhinein. Ja, habe ich zuerst auch gedacht, aber ich habe auch mit dem Bär gestartet. Mittlerweile, ich finde den gut, weil du kannst mit Leute binden. Der hat doch Klammerschwanz. Ich greife damit ja, eigentlich selten an. Gewesen. Bitte? Es wären aber 2 Rerolls im Early gewesen, weißt du, und den Bär hätte ich dann später gekauft und ich glaube, so rum wäre das einfacher gewesen. In meinem Startsetup habe ich mit 4 Rerolls gestartet, das brauchst du eigentlich mit dem Kislev. Ein Bär und ich glaube, ich hab keine Blitze genommen. Die habe ich dann noch gekauft. Die Blitze sind auch nicht so wirklich gut eigentlich, weil die haben ja nicht mal Block. Ja, sie haben so ein bisschen Spezialfähigkeiten wie Jump Up und Divine Catch, der finde ich ziemlich geil. Aber ich finde auch, die sind nicht zwingend notwendig, sind auch so ein bisschen, um Leute zu kontrollieren. Macht das Sinn, was ich aufstelle? Ja, aber gerade mit Jump Up ist doch super, du kannst direkt einen Killer draus machen. Ja, das Mighty Blow, Piling On und Jump Up hast du schon, wunderbar. Genau, das habe ich ja im Grümpel-Turnier habe ich diese aufgestellt mit Block und Mighty Blow. Ach komm, sind Elfen. Was ist denn draußen? Der Wardancer und sonst? Nur Wardancer und ein Lineman. Ja, ein Lineman noch. Also 10-10. Und riesige Löcher. Ich habe keine Ahnung, wie ich gegen Elfen aufstehen soll. Die werden ja auch nicht sonderlich gern gespielt in den Ligen, weil sie einfach zu schnell sterben. Ja. Das Schlimme ist, mir machen meine Waldelfen da richtig Spaß, obwohl das Team halt gar nicht mehr vorhanden ist, so ungefähr. Aber die wichtigen Spieler sind noch da. Ich habe da trotzdem irgendwie echt Spaß dran. Man sagt ja auch, wenn man noch 2 Elfen auf dem Platz hat, dann ist es noch ein Spiel. Ja. 2 Elfen, okay. Ja, ist ein bisschen übertrieben, aber du kannst auch mit wirklich, also mal ernst, jetzt mit drei, vier Elfen kannst du manchmal echt noch verrückte Sachen machen, wenn du nur noch fünf hast oder so. Irgendwann wird es dann eigentlich auch zu wenig. Also, Na gut, seit dem One-Turn-Touchdown bei den Halblingen glaube ich an alles. Ja, der hat dich echt gefoppt. Ja, das hat meine Moral nachhaltig zerstört. Weil schau mal, wenn du jetzt einen Wardancer hast mit Strip Ball, einen Catcher noch und einen Lineman, kannst du dich schon irgendwo hinstellen, reinhüpfen, den Ball wegnehmen und dem anderen aufheben. Also das geht. Tatsächlich. Absolut, absolut. Das können halt nur Elfen. Nee, Kislev können das auch. Und Kislev. Ich glaube genau, Mob, wir hatten vorhin das Thema. Ich glaube, das Team, das ich am wenigsten gespielt habe, ist Kislev. Mit Abstand. Die müsste ich auch mal spielen. Weil ich glaube auch, sie können Spaß machen, aber die sind halt. Ja, Die sind voll unbeliebt, aber ich mag die echt. Ich mag die voll. Weil die so schwierig sind, vor allem am Anfang. Ich denke mal, wenn die mal gut geskillt sind, könnten die schon lustig werden, aber. Ist so, ist so. Und man muss extrem viel denken dabei. Und so extrem risikoreich, du musst auch ein bisschen Glück haben, sonst läuft es nicht. Ja, genau, würde ich gerade sagen. Also ein bisschen Glück brauchst du auch. So, das geht sicher nicht. Wow, du kriegst eine Ballaufnahme hin. Naja, ein bisschen Ball hier, ein bisschen Ball dort, kennen wir. Der Cage aber ganz schön viel Kontakt. Halt die Klappe. Ich weiß das selber. Der ist scheiße. Hier ist alles Mist. Aber ich finde, das ist eigentlich noch ein starkes Team, echt. Die haben alle Stärke 3, sogar der Catcher. Von den Kislev, nee, das ist noch Stärke 2. Nee, nein, die Elfen jetzt hier und die meisten haben noch Rüstung 8. Okay, Ja, die ja. Hochhilfen Die sind echt gut. auch. Die sind richtig gut, ja, aber die gefallen mir einfach nicht. Die Optik geht nicht. Ich brauche einen Mod. Oh, mein Gott. Die Orks oder so. Ja, mach Halblinge draus oder irgend sowas. Das wär's. Da wird mir das einer schreiben, dass die aussehen wie Halblinge. Oh, ein Träumchen. Halblinge mit Bewegung 8, genau. Nee, nee, nee. Boah, stell dir das mal vor. Ein Halbling mit Bewegung 8. Boah, was wäre ich ein glücklicher Mensch. Was wird das? Nö, ich weiß nicht. Keine Ahnung. Du solltest bitte weggehen. Guck mal, die Touchdown-Zone für dich ist ganz woanders. Du musst nach oben laufen für dich. Ich habe keine Ahnung, von was du sprichst. Verdammt. So, mal die eigenen Leute in den Weg legen. Und jetzt haben wir da schon ein großes Problem. Nee, du hättest sie nach oben legen müssen. Nee, der steht da gut. Oder der liegt da gut, möchte ich sagen. Okay, mit dem komme ich nicht ran, mit dem komme ich auch nicht ran. Da muss ich voll wieder so einen tollen Leap machen. Hättest du aber nach oben gedrückt, hättest du dahin leapen können, ein Feld davor, dahin dodgen, hättest zwei Würfel direkt. Ach, das hast du sowieso. Hab ich so oder so. Ich bin ein Schwachkopf. Du stellst ja da oben einfach einen hin und alles Richtig. ist gut. Das, was ich gesagt habe. Müsste so klappen, oder? Der ist Assist weg, Assist weg, Assist weg. Ja. Alle weg. Aber weißt du, ich habe schon so viel geleapt, irgendwie muss das mal in die Hose gehen. Ich komme bis von unten, oder? Assist Hätte weg, Koba Assist das weg. jetzt angesagt, dann wäre das jetzt auch in die Hose gegangen. Oder hätte ich das angesagt? Also in unserem letzten Spiel war es genauso. Wenn wir das angesagt haben, ist es passiert. Bei allem. Es gelingt. Das ist eine bessere Einstellung. Ach, das kann ich nicht vorausplanen. Na gut, okay. Nein! Da kannst du! Gib dir ein bisschen Mühe. Los! Nein, nein, nein. Hui! Da! Guter Mann. Blöde Elf. Na gut, wenigstens blockiert er dort. Warum bist du nicht mit dem auf deiner Seite linken Lineman einfach reingedodged? Mit dem linken Lineman reingedodged. Ja. Also eins nach unten, dann nach rechts, glaube ich. Musst du andersrum denken gerade, weil ich sehe es andersrum. Nee, du hast, ja. Weil ich zu blöd bin für Elfen. Ja, natürlich, klar. Dodge. Ich meine, ich bin Dodge Monkey, ich sollte dodgen, ja. Ja, das überlege ich auch mal, wie ich das jetzt anstelle. Ich muss jetzt auch irgendwie dodgen. Deswegen bin ich schon wieder total überfordert. Wir können das nicht, wir können das nicht. Ich bin echt so überfordert damit, wa? Das ist Wahnsinn. Hör auf mit Dass ihr Dodge. so wenig Elfen-Erfahrung habt. Das sind so schöne Teams. Ich hol mal ein Bier, mach nichts kaputt, bitte. Ich geb mir Mühe. Quatsch, du musst. Es ist wurscht. Es ist nicht wurscht. Muss dahin. Ich bin so ein Schwachkopf. Jetzt habe ich doch alles, was ich aufgemacht habe, gerade wieder zugemacht. Aber du stehst sehr schön defensiv da. Ach, jetzt möchte ich gerade einfach wieder in die Tischkante beißen. Ich drück drauf und sehe, was ich mache und realisiere dann erst, was ich mache. Das ist... Ah, da, es ist der... Manchmal bin ich so doof. Ja, das ist jetzt so. Ach, bei 2 Rerolls hätte ich ja das gar nicht machen. Da, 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 da. Also ich find's unterhaltsam bis jetzt. Boah, ich hab mir das hier drüben, ne? Okay. Wenn du genau siehst. Da bin ich wieder. Ah, jo. Oh, Pause. Ich wusste nicht, wie lange du brauchst, deswegen habe ich gedacht, ich mach mal Pause. Ist nichts passiert, du hast einen Stun, both down war der Turnover, wo mein Blitzer steht. Da, wo... Da. Okay. Ich glaube, ich denke viel zu kompliziert. Ich muss wieder wie ein Halbling denken, nur dass ich halt schneller bin. Und besser. Und besser, ja. Ich dachte, da kommt jetzt ein Einspruch. Ich gehe jetzt nur von den Stats gerade aus. Ja, über alles andere diskutiere ich nicht. Sie sind, waren und bleiben besser. Punkt. Ansichtssache. kann ich damit gar nicht mehr so gut leben. Ah, ich kriege hier keinen Assist hin. Nee, das wird nix. Da liegt ein Wardancer erfolgreich im Weg für. Ja. Ja, ist natürlich schon eine heiße Ecke hier drüben, den haust du einfach weg. Was kommt denn bei dir alles ran? Diese nicht, diese 4 Stück. Das ist ein bisschen viel. Ja, irgendeiner könnte es schaffen. Der sah gut aus. Ich kann dir nur dazu raten. Ich denke nicht, Tim. Du hast doch noch 2 Rerolls. Was soll schon schief gehen? Oh Gott, ich hab den hier unten die ganze Zeit vergessen. Ah, ich muss das machen. Aber das ist ja recht. Oh, mit dem Loner. Das ist doch Loner, scheiße. Loner, Loner, Loner. Oh, guter Junge. Richtig guter Junge. Oh, gar nicht gut, gar nicht gut, gar nicht gut. Den Reroll, den brauchte ich hier. Go, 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 go. Ja, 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 pau, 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 pau. Schande. Den hättest du auch einfacher haben können. Echt? Hör mal auf damit. Ah. Wenn du mit dem Catcher stehen geblieben wärst, mit dem Line, mit dem Loner, noch ein Feld als Assistant, hätte der Catcher einen 2-Dice gehabt. Wenn der umgefallen wäre, hätte du 2 2-Dice Block gehabt. Vorausgesetzt, der Lineman oder der Loner hätte noch einen Go-For-It geschafft. Und vorausgesetzt, der 2-Dice, der Elf fällt um. Aber ich meine, kann ich noch einfach einen One-Dice machen, dann kann es auch klappen. So. Ja. Nee, da kommst du durch. Also, ah, ja. Hast du noch einen Reroll? Verdammt. Beide noch. So, pass mal auf. Du weg. Nee, der will noch kuscheln. Du stehst auf, dann haust du jetzt den. Oh, und wie du den haust. Du bleibst genau da stehen, ist wichtig. Du weißt schon, dass du die steuerst, also du kannst beeinflussen, was die machen. Nee, nicht immer, das ist so die Sache. Ja. Entweder macht man das so. Oder aber, wie kriegen wir denn da noch einen Assist hin? Weißt du, deine Elfen sehen voll scheiße aus. Danke, ich weiß. Ich muss ihn ein bisschen demoralisieren. Nein, jetzt auf! Fertig mit Pause. Ei! Ah. Eins, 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 eins. Eins, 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 eins. Oh, ich guck schon gar nicht mehr hin. So, du. Ne, Quatsch. Wir haben gesagt, kannst du das? Du machst das nämlich. Dann holst du dir nämlich noch einen SPP hier. Wir sind jetzt. Pass mal auf. Ach ne, Quatsch, kann du gar nicht, weil du werfen musst. Scheiße, das heißt nochmal 2 GFIs. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, typisches Elfenplay halt einfach keine Eins. Ja gut, das muss einfach klappen mit den Elfen. Wenn das nicht klappt, dann hast du eh keine Chance. Aber es klappt. Ja, das war schon wenig Skills, aber ja klar, das ist halt immer das Elfending. Das ist halt immer drinnen. Oh, die Blut und Wasser schwitze ich hier. Ja, wenn es im Tempo so weitergeht, sollte es 3-3 ausgehen. Ja, One-Turn-Touchdown habe ich nicht im Griff. Nee, nicht One-Turn. Ich hab jetzt auch in einer Halbzeit 3 Punkte gemacht. Und Moped hat angefangen, glaube ich, oder? Mhm. Mhm. Ja, genau. Machst du jetzt auch. Müsstest du jetzt theoretisch auch 2 machen. Setz mich nicht unter Druck. Einfach 3. Unglaubliche. Dieser Druck, der hier aufgebaut wird. Das Ganze musst du auch noch in Unterzahl bewältigen. Unglaublich. Die sind schon wieder alle aufgestanden bei dir. Irgendwie schon. Oh, das gefällt mir sehr gut. Das gefällt mir sehr gut. Oh nein. Der gilt für das ganze Spiel. Right? Ja. Mhm. Ja. Was war denn gerade? Bribe oder was? Mhm. Ja. Das entspricht doch eher wieder meinem Spielstil hier. Ach, wir sind noch gar nicht in der zweiten Halbzeit jetzt. So, töten wir ein paar Elfen. Nein. Ja. Nein, bitte nicht. Doch. Ich sehe genau, was du machst und das gefällt mir überhaupt nicht. Was denn? Ja, genau das. Da hinten kommt so ein Blitz angeschissen jetzt. Ja, genau der da. Stirb! Ei, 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 ei. Bau, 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 bau. Ah! Ah. Die Rüstung, da wäre der Halbling noch fast aufgestanden. Hm. Ja gut, das sitzt wohl. Wenn das dein Elfen töten ist, Meine bin ich vollkommen Güte. einverstanden damit. Unglaubliche. Ah, wenigstens das können sie. Das war's. Mehr kann ich nicht machen. Kannst du wohl drauf treten, wenn du möchtest. Nee. Nee, das... Nee. Nächsten Halbzeit. Jetzt geht das Spiel doch erst richtig los.